Hallo liebe 1000 PS TV Zuschauer beim Alpenmasters 2019 in der Klasse der klassischen Naked Bikes, die ja so beliebt sind, zu Recht, die Kawasaki Z900, die ja meiner Meinung nach die Z1000 fast schon obsolet macht. Warum, erzähle ich euch gleich, aber vorab bitte unseren 1000 PS YouTube-Kanal abonnieren, denn bei 21 Videos war es, glaube ich, noch nie so wichtig, den Kanal zu abonnieren. Auch ich bin ein Riesenfan der Kawasaki Z1000. Das Motorrad hat einfach Tradition, das hat Charisma, es hat Geschichte. Es ist irgendwie das letzte Power Naked Bike, auch wenn es nicht mehr so viel Power hat wie die anderen, das halt auf Fahrhilfen verzichtet. Die Z1000. Aber hier geht es um die Z900, um die kleine Schwester. Und warum die kleine eigentlich der großen ziemlich gehörig ans Bein pinkelt, liegt daran, dass der Motor der Z1000 ist runtergemacht auf 948 Kubik statt der 1043 der großen und zwar weniger Leistung hat, aber der Grundgedanke oder das Grundprinzip dieses rein Vierzylindermotors bleibt auch in der Z900 erhalten. Es ist einfach ein richtig dumpf klingender, sonorer, leibernder, schmalziger Vierzylinder, auch bei der Z900 diese interessante Getriebeabstufung, die halt einfach sehr viel Power suggeriert, weil die Gänge kurz gestuft sind. Und daher meiner Meinung nach die Z900, auch weil sie günstiger ist, eigentlich fast schon das Modell, das eben die Z1000 irgendwie nicht ablöst. Aber ja, wer als Topmodell will Z1000? Aber egal, die Tester von Motorrad haben beim Alpenmasters 2019 zu entscheiden und was die zu diesem klassischen Naked Bike, das eigentlich mit relativ wenig Fahrhilfen auskommt, sagen, das kommt jetzt gleich. Hier die drei Schwarzen vor der fast ganz schwarzen. Böses Bike, jetzt von der Lackierung her, vom Fahren her finde ich nicht. Die Kawasaki Z900, damit ich euch auch sage, was es ist, obwohl ihr es wahrscheinlich kennt, eine typische Kawa von der Optik. Man kann das ja eindeutig zuordnen. Hier in der 95 PS Variante, wenn mich nicht alles täuscht. Genau, das ist ein reines Motorrad für die A2-Klasse, Drosselbau auf 48 PS, also mit 95 PS, genauso wie die Street Triple in dieser Klasse, eine reine 95 PS Maschine. Nicht was? Weil wir hatten ursprünglich auch mal den Plan oder hatten es auch schon in der Vergangenheit, dass wir eine 48 PS Klasse hatten. Und es ist einfach schön für die Einsteiger, dass die halt wissen, wie die Motorräder funktionieren. Und wenn man nur die großen Fahrzeuge nimmt, dann ist das natürlich nicht für die als Vorteil zu sehen. Ja, es ist dann nicht sozusagen abzuschätzen, wie das dann ist. Jetzt habt ihr die als 95 PS Variante und ich bilde mir ein, dich gehört zu haben, dass die im unteren Bereich ist sie dir vorgekommen, wie die normale mit, ich glaube 125 PS hat die, gell? Das heißt, die ist nur dann oben gekappt sozusagen. Genau, also wir hatten sie schon auf dem Prüfstand und vom Gefühl her, denke ich mal, ist sie unten bis so ungefähr 7000, vergleichbar mit der Z900, ganz normal, und wird einfach oben elektronisch abgeregelt und hat dadurch dann so ein Plateau ab 7 bis Maximaldrehzahl. Also von dem her geht die untenrum echt gut. Also gerade in dieser Klasse macht es richtig Spaß. Und wenn ich zähle jetzt 1 und 1 zusammen, 3, und wenn ich jetzt 1 und 1 zusammenzähle und sie zwar nicht gefahren, obwohl ich auch kurz gefahren bin, aber nicht so testmäßig wie du, wenn die genauso unten rennt wie die normale finde ich ja für einen Vierzylinder schon sehr schmalzig von unten. Also das ist ein starkes Vierzylinder-Motorrad. Man könnte ja meinen, Vierzylinder jetzt gegenüber Zweizylindern, die haben viel mehr Punch, aber ich finde, bei der macht das von unten raus beschleunigen auch schon viel Spaß, gell? Die macht wirklich richtig Spaß. Also hier in den Alpen fahre ich normalerweise auch lieber Zweizylinder, maximal Dreizylinder, aber mit dem Vierzylinder, die hat wirklich untenrum genügend Drehmoment. Gerade in dieser Klasse, wo wir die anderen 3 Fahrzeuge haben, geht die unten aus den Ecken wirklich gut. Danke, Carsten. Dich frage ich nämlich jetzt auch gar nicht designmäßig, weil du hast dich vorher schon geoutet, dass die blunzen ist, wie das ausschaut. Eva, da bist du vielleicht die Richtigere für mich. Gefällt sie dir?
Nein, gefallen tut mir sie nicht. Gar nicht. Ja, okay. Aber ist halt so, also ich finde die optisch, ja, ist es mit den Motorrädern sowieso ein bisschen schwierig im Moment. Entweder hat man halt diese Classic-Bikes oder, ja, sie sieht aus wie ein Cover, das ist eigentlich nicht schlecht, aber man erkennt sie sofort. Also wenn man die hat, weiß man sofort, oder wenn die vorbeifährt, weiß sofort jeder, ist ein Kawasaki. Aber ja, mir ist es ein bisschen zu zerklüftet, ja. Also war vielleicht jetzt ein bisschen hart zu sagen, nein, gar nicht. Aber schön, dass du jetzt dich so outest, so ehrlich. Ne? Finde ich cool. Dann gehen wir aber in die Fahrerei. Zum Fahren findest du sie Zum Fahren finde ich sie super. Okay. Also das ist einfach, weil die von unten raus so gut kommt. Ich bin normal in den Alpen kein Vierzylinder-Fan, wie wohl fast niemand, weil ja, einfach nicht so gut läuft wie mit einem Zweizylinder. Aus den Kehren raus. Ja. Aber die hat immer Druck. Also das geht auch gut. Also ich fahre ja jetzt etwas langsamer als die Kollegen, das muss man einfach mal dazu sagen. Ich bin ja nur der Gasttester. Aber ja, aber auch da. Also, wäre mir jetzt nicht aufgefallen, dass du da irgendwo hinten wärst, wenn die anderen fahren. Ja, aber das ist ja in Ordnung so. Es soll ja einmal jemand dabei sein, der nicht ganz so schnell und nicht ganz so erfahren ist wie alle anderen. Ne? Aber du bist ja die Starke mit 125 PS auch schon gefahren. Ja. Merkst du einen Unterschied? Also jetzt hier in den Alpen, denke ich, würde man keinen Unterschied merken, weil was da dann noch kommt nach 7000, brauchst du hier eh nicht, da fährt man eh nicht. Ne? Also die ist wirklich super, super gemacht von unten raus, ganz toll, also für einen Vierzylinder. Und, ja, was mir nicht so gut gefällt, ist, dass sie halt, das ist für manche natürlich wieder ein Vorteil, ich finde die ein bisschen arg niedrig. Ne? Okay, interessant. So von der Sitzposition her. Ja. Also ich weiß jetzt gar nicht, die Sitze, aber... Die ist ziemlich niedrig, das ist eigentlich, gibt ja auch kleinere Fahrer, ich bin jetzt nicht richtig klein, insofern ist mir das fast ein bisschen zu niedrig. Aber es stört ja nicht. Ne? Also es ist von Cover, ich meine, es gibt die Z650 auch noch, aber von diesen Vierzylinder-Bikes ist das halt die kleinere. Gibt ja noch die Z1000 drüber. Wobei, wenn du ihm sagst, der Motor von unten schön schmalzig, super, macht die Z900 mit nur 100 Kubik weniger die Z1000 überflüssig, deiner Meinung nach? Ne, überflüssig nicht. Also mehr Hubraum ist nie überflüssig. Okay. Das heißt, das Z1000 taugt er dann noch? Geht dann noch besser, ja. Also Hubraum ist durch nichts zu ersetzen, außer durch noch mehr Hubraum. Das ist ein alter Spruch, aber deswegen wird er nicht weniger wahr. So ein Pistenrad, die Eva, unfassbar. Danke. Danke euch beiden. Ob jetzt viele meiner Meinung sind, dass die Z900 eigentlich die fast bessere Z1000 ist, wobei der Look und das Radikale von der 1000er ist schon einmalig und leibend. Aber die Z900 hat ihre Fans, das ist unbestritten. Und daher gibt es auch schon viele gebrauchte, logischerweise auch eine schöne neue. Wie auch immer, in unserer 1000 PS Marktplatz-App findet ihr alle Z900, die euch interessieren könnten. Wurscht, wo ihr wohnt, für jedes Land haben wir eine eigene, mit dann natürlich unterschiedlichen Preisen. Aber ihr könnt auf alle Fälle die Z900 eure Träume in unserer 1000 PS Marktplatz-App finden. Ein gestandenes Bike, die Z900 von Kawasaki, und ich glaube, die war beim Alpenmasters 2019 hier. 20 Bikes werden von euch, von der richtig orgenprofessionellen Testcrew von Motorrad hergenommen. Und die ist jetzt schon einige Jährchen immer mit dabei, also ist knapp dabei, ins Finale zu kommen. Und jetzt müsste es eigentlich schon ein bisschen stutzen. Jetzt darf schon nur mehr die 95 PS-Version mitkommen, damit es schlechter gemacht wird, oder nein? Nein, das ist nicht der Grund. Der Grund, warum das jetzt warum diese Z900 jetzt zum dritten Mal beim Alpenmaster mit dabei ist ganz einfach. Wir hatten vor 2 Jahren, kam die Z900 raus. Und da hatten wir dies als neues Motorrad natürlich dabei beim Alpenmaster, kam auch ins Finale. Im vergangenen Jahr wurde die Z900 RS, praktisch die Retro-Version, wenn man so will, präsentiert. Deswegen durfte die auch mit zum Alpenmaster, kam auch ins Finale. Und jetzt haben wir hier diese 95 PS-Version der Z900 und wir haben jetzt schon mal die ersten Eindrücke gesammelt. Ich mag jetzt noch nicht sagen, dass ein Platz im Finale fix ist, aber die Richtung stimmt. Das heißt, ihr schafft das nicht einmal mit weniger Leistung, weil die trotzdem gut zum Fahren ist, oder? Weil ich habe, glaube ich, ich habe mit den anderen gesprochen und auch ich habe das Gefühl, die geht von unten ja wie die normale. Ja, für den Vergleich muss man sagen, wir haben jetzt die nicht ganz bewusst auf 95 PS drosseln lassen, sondern wir haben das gesamte Mittelklassefeld mit 95 PS Motorrädern bestückt. Das heißt, die ist jetzt auf Augenhöhe mit der Konkurrenz.
wie du gerade schon angedeutet hast, dieser Hubraumvorteil, den sie hat gegen jetzt zum Beispiel der 650er Honda in dieser Klasse, den spürt man in jeder Kehre. Man gibt Gas, der Motor hat Druck, der Motor schiebt an und das macht eigentlich schon mal den Charakter des Motorrades aus. Also da ist schon Schmackes vorhanden. Die Eva ist ja da auch deiner Meinung, Hubraum lässt sich durch nichts ersetzen, außer durch mehr Hubraum. Ja. Und rein optisch, wie würde sie dir zusagen? Ja, das Aussehen liegt im Auge des Betrachters, das ist ganz klar. Kawasaki fährt ja schon jetzt einige Jahre diese extreme Linie beim Design. Das haben sie ja in ihrer gesamten Naked Bike Modellpalette. Z800, Z1000 waren ja auch extrem designte Motorräder. Insofern, die haben sich trotzdem gut verkauft. Ja. Also vielleicht sind wir da ein bisschen zu alt, um das schön zu finden. Aber unabhängig davon, das ist ein gutes Motorrad und wie es dann aussieht, das muss jeder für sich selbst entscheiden, ob ihm das passt. Aber die technische Basis und auch das Fahrwerk, ganz toll. Also das heißt, das ist wirklich ein Kandidat, der ins Finale einziehen könnte. Ja, also wer sie sozusagen wegen der Optik will, bleibt jedem selbst überlassen. Vom Technischen her echt leibendes Radl. Für mich persönlich die 1000er irgendwie noch schärfer und leibender. Die schaut ja wirklich ganz eigen aus. Die 900er ein bisschen, aber das ist eine persönliche Meinung. Peter, danke fürs Plaudern. Gerne. Was auch immer man der Kawasaki Z900 ankreiden möchte, wobei man ihr meiner Meinung nach nicht viel ankreiden kann, aber gut, wer penibel sucht, findet immer etwas. Was auch immer es ist, meiner Meinung nach zählt vor allem bei diesem Motorrad, Kawasaki hat diesen typischen Stil, diesen unnachahmbaren Z-Stil auch in der 900er wieder richtig schön verpackt. Das macht kein anderer Hersteller und so soll das auch sein. Eine Z900 erkennt man eindeutig und sie hat halt ihre gewisse Verwandtschaft zur Z1000 und die beiden Naked Bikes von Kawasaki, meiner Meinung nach so richtig rassige Dinger, die man eigentlich mögen muss, wenn man auf so bauchige, richtige Krawallo-Dinger steht. Wie auch immer, abonniert, ich erwähne es noch einmal, unseren YouTube-Channel, damit ihr auch die anderen 3 Naked Bikes dieser Kategorie und überhaupt die insgesamt 20 Bikes sofort, wenn sie online gestellt werden, von uns Freihaus geliefert bekommt. Kostet nichts, einfach abonnieren, dann habt ihr die Videos Freihaus zu Hause und müsst damit nicht irgendwie suchen und euch die zusammenkratzen. Ah, da fehlt mir noch eins. Nein, 20 Bikes, 21 Videos, ein Erklärvideo für das Alpenmasters 2019. Danke fürs Zuschauen, danke fürs Zuhören und ein ganz, ganz höfliches Pfiat euch!